Das Kind, Wunder, verwunschen beinahe, der Lust des Lebens entsprungen, der Lust dem Lebhaftigen. Und du willst von Feen singen, von Guten, von Mächten vielleicht sogar im Stillen, beim willst allen sagen, Meeren, Meeren fast, den Regentaufen fast, den Fruchtwasser, die Erde fast, ein Flirren über dem Land wahrnehmen, Transzendenz, Entgrenzungserfahrung, behaupten fast alles irrationale, verzückte Glücksgefühl hingegeben, inmitten schizophrener Schlaflosigkeit, schaukelnd als Bote eines Rätsels, das du dir selbst aufgegeben, aufgehoben, plötzlich auf deine eigenen Arme gewiegt, in namenloser Gewissheit, deren Timbre deinem Blut vertraut, scheint sonnendurchflutet der Raum des Bettchens. Auch nachts, wie unversehens ans Ende des Regenbogens, geraten du in Schönheit, in so eine Schönheit, in so einer, die alles bloßstellt, was du dir verstellt, verbaut hast, vertaut, schien ergraut, aufgeraut, zu heiß gewaschen, vermängelt, geplatzt und zugenäht, aufgeweicht und verborgt. Das Kind ist da und du stehst wie Ochs und Esel, wie Pilger und Königin und glaubst jetzt das, was du siehst, nein, das, was du hast, nein, das, was entstehen kann, was in dir zum Leben erweckt werden, was du zu erwecken vermagst, dich mit in Begriffen.